hallo liebe freunde liebe fans ich freue mich riesig euch zu sehen beim paddy rock open air ende august in hameln es wird super und ja wir spielen alle hilts und das wird ein ganz tolles festival also bis ganz bald keep on rockings day metal i love you with all my heart für immer eure